Ihr wollt Gott danken und unter den Menschen ihn loben und danken heißt eben halt auch zu wissen und zu sagen, dass man das nicht selber gemacht hat, sondern dass jemand anderes das gemacht hat, dass das Gute von jemand anderem kommt. Gott hat seine Liebe geschenkt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017